Hallo, ihr Lieben. Heute geht es um Chiron im Skorpion oder im achten Haus. Wenn Chiron in diesem Bereich des Horoskops steht, hat das einen immensen Einfluss darauf, wie du mit den Themen Macht, Tod und Krisen umgehst. Aber bevor ich weiter darauf eingehe, empfehle ich dir zuerst, dir mein allgemeines Chiron-Video anzuschauen. Klicke einfach hier oder unten in der Beschreibung ist es auch verlinkt. Also, wie ihr sicherlich schon wisst, steht Chiron im Horoskop für eine mitgebrachte Wunde, meist aus der Kindheit. Und er steht gleichzeitig für eine Begabung in diesem Bereich. Zuallererst nehmen wir Chiron als schmerzhaft wahr, als einen wunden Punkt in der Psyche. Bei der Chiron-Wunde im Skorpion oder im achten Haus geht es um die Themen Macht, Ohnmacht, Tod, Krisen, Sexualität und allgemein Tabuthemen. Man geht bei diesen Themen in die Vermeidung, um Schmerz und Zweifel auszuweichen. Aber wenn man dem komplett ausweicht, kann auch die Gabe nicht zum Vorschein kommen. Daher ist der beste Umgang mit Chiron die Akzeptanz der eigenen Verletzlichkeit in diesem Bereich anzuerkennen. Die besondere Empfindsamkeit bleibt immer, aber du lernst im Laufe des Lebens damit umzugehen. Übrigens, wenn du kein Video mehr von mir verpassen willst, dann abonniere doch bitte meinen Kanal. Also mit Chiron im Skorpion oder im achten Haus hat man ein ambivalentes Verhältnis zu allem, was mit dem Thema Macht und auch Ohnmacht zu tun hat. Auch zu den Themen des Lebens wie Tod, Geburt, Sexualität, Tabus, Geheimnisse. Auch da hat man ein ambivalentes Verhältnis zu. Dabei halten sich Faszination und Angst die Waage. Tief in dir trägst du die Erfahrung von Intensität und Lebendigkeit, die entsteht, wenn die Urkräfte des Lebens wirken. Gleichzeitig schreckst du genau davor zurück, aus Angst davor, was geschehen könnte, wenn du dich diesen Urkräften hingibst oder sogar damit spielst. Du kennst die Kraft des Willens und du trägst auch das Wissen in dir, was alles möglich wäre, wenn du nur wolltest. Aber die Angst, dieses Potenzial zu nutzen, ist größer, denn aus irgendeinem Grund fürchtest du dich vor möglichen oder unabsehbaren Folgen, die Folgen deines Tuns eben. Du hast das Gefühl in dir, dass der Einsatz von Wille und Macht zu einer Katastrophe führt oder sogar Tod und Zerstörung zur Folge hat. Aufgrund dieser Ambivalenz besteht bei dir eine große Empfindsamkeit bei allem, was mit dem Thema Macht zu tun hat. Wenn du auch nur den kleinsten Ansatz von Machtmissbrauch siehst, reagierst du sehr heftig darauf. Auch auf Abhängigkeitsverhältnisse reagierst du so, da du auch hier sofort einen Machtmissbrauch witterst. Machtvoll zu sein, fürchtest du genauso wie der Macht oder Willkür anderer ausgeliefert zu sein. Auch wenn etwas sehr intensiv oder leidenschaftlich ist, bekommst du Angst davor, weil du immer erwartest, dabei zu leiden. Das sorgt bei dir dann für große Zurückhaltung. Es kann sein, dass du versuchst, dich von allem fernzuhalten, was mit Macht, Willen oder Leidenschaft zu tun hat. Dadurch schneidest du dich aber von deiner Lebensenergie ab und hast dann das Gefühl, nur halb im Leben zu stehen. Oft ahnst du, was sein könnte, wenn du nur wolltest. Und auch hier gibt es wieder verschiedene Formen der Ausweichung. Zum einen sensibilisierst du dich gegenüber machtvollen Menschen. Du erkennst sofort, wenn jemand seine Macht auch nur im kleinsten missbraucht. Manipulationsversuche durch andere, kleine Drohungen oder Verweigerungen empfindest du als extrem intensiv. Du reagierst dann meist heftig und auch unkontrolliert. Dabei fühlst du eine Mischung aus Rachegelüste, Schuldgefühle und hilflose Ohnmacht. Andererseits kann es sein, dass du dir gezielte Bereiche suchst, in denen du die Kontrolle hast. Dabei entwickelst du eine enorme Selbstdisziplin. Da du dazu aber vor allem deine mentalen Kräfte nutzt, kostet dich das dann enorme Anstrengung und ständige Wachsamkeit. Wenn es dir dann mal nicht gelingt, erlebst du dies gleich als Katastrophe. Also, wie sollte man nun mit Chiron im Skorpion oder im achten Haus umgehen?
Der Entwicklungsweg ist folgendermaßen. Zuerst ist es wichtig, dass du deine Ambivalenz im Umgang mit Macht und Willen erkennst und akzeptierst und dass in diesem Belang unkontrollierbare Impulse in dir wirken, die weit über das übliche Maß hinausgehen. Mache dir bewusst, dass du über erhebliche seelische Kräfte verfügst, die das Wissen über die Geheimnisse des Lebens in sich tragen. Lerne aber auch Ängste und Widerstände ernst zu nehmen und dich, wo immer möglich, vor extremen Konfrontationen zu schützen. Dann nähere dich behutsam deinem eigenen Kraftpotenzial an und mit der Zeit wird es immer leichter werden, dich mit den inneren vorhandenen Kräften zu verbinden und diese dann auch einzusetzen. Du wirst aber ein Leben lang im Hintergrund immer dieses Gefühl von Gefahr und Bedrohung wahrnehmen. Eine Warnung dahingehend, dass das Leben und seine Kräfte letztlich unberechenbar und unkontrollierbar sind. Und wenn du das dann gelernt hast, kommt deine wunderbare Gabe immer mehr zum Vorschein. Und zwar kannst du anderen Menschen in Krisensituationen beistehen und unterstützen, damit sie über sich hinaus wachsen können. Und auch immer wenn Gefahr droht, bist auch du fähig, über dich hinaus zu wachsen und Großes zu leisten. Und außerdem hast du das Talent, zum Kern einer Sache vorzudringen, ungeachtet dessen, welches Chaos um dich herum herrscht. All dies kannst du und solltest du dann natürlich auch beruflich einsetzen. Zum Beispiel im Krisenmanagement, in Bereichen, wo es um Leben und Tod geht, wo man Machtverhältnisse verändern muss oder wo du in die Tiefe der menschlichen Seele vordringst. Also überall da, wo eine Wandlung nötig ist, wie zum Beispiel auch in der Traumaarbeit. Okay, so, Chiron wird im Leben immer besonders wichtig, wenn er persönliche Planeten im Transit aktiviert. Aber die allerwichtigste Chiron-Phase ist die sogenannte Chiron-Rückkehr. Diese findet für jeden Menschen zwischen dem 50. und dem 52. Lebensjahr statt. In dieser Zeit wird das Chiron-Thema in deinem Horoskop nochmal stärker aktiviert, damit du nun wirklich heilen kannst und auch somit zur Weisheit gelangst. Natürlich wird man dann nochmal stark mit den dazugehörigen Ängsten und Zweifeln konfrontiert. Es ist wichtig, dies einfach auszuhalten, ohne zu verzweifeln. Versuche nicht zu verstehen, sei mit dem, was ist. Dann entsteht oft was ganz Neues. Okay, danke. Ich hoffe, ich konnte dir einen kleinen Einblick in die Chiron-Thematik der Skorpionenergie geben und würde mich sehr freuen, wenn du mir ein Like für dieses Video gibst. Natürlich nur, wenn es dir gefallen hat. Alles Liebe dir. Bis bald.